eher untergewichtig. Übergewicht macht natürlich schon ein Problem, verschlimmert die Atemaussetzer, führt sogar in schweren Formen zu einer Hypoventilation, nennen wir das, also einer sehr flachen Atmung, sodass die Patienten nicht nur ein CPAP-Gerät brauchen, sondern vielleicht sogar eine Beatmungsmaschine. Aber nicht alle Schlafapnoe-Patienten sind übergewichtig. Das muss man immer betonen, denn es hängt nicht nur vom Gewicht ab, sondern auch von der individuellen Anatomie zum Beispiel, von Oberkiefer und Unterkiefer, auch an der Gewebebeschaffenheit, auch an zunehmenden Alterungsprozessen, die bei jedem Individuum ganz unterschiedlich ablaufen. Der eine, das wissen Sie selbst, kriegt eher eine erschlaffte Haut als der andere. So ähnlich ist das dann auch im Schlundbereich. Also eine Vielzahl von Komponenten, aber man muss natürlich sagen, dass das Gewicht ist eigentlich die führende, fördernde Ursache der Schlafapnoe. Meidung von Alkohol, Beruhigungs- und Schlafmitteln. Wir wissen, dass Alkohol das Schnarchen fördert. Das weiß jeder, der mal mehr Alkohol getrunken hat, dass dann der Nachbar oder die Nachbarin sich beschwert, dass man vermehrt schnarcht. So viel Alkohol sollte man eigentlich gar nicht trinken. Das ist auch gar nicht gesund, dass man erst schnarcht. Aber schon bei manchen Patienten sind schon kleine Mengen von Alkohol eine Provokation für die Atemwege, dass es in der Nacht zu leichten Abflachungen bis hin zu Atemaussetzern kommen kann. Sodass solche Patienten dann auch zumindest ambulant untersucht werden sollten. Vermeidung von Schlafdefiziten. Wenn einer extrem übermüdet ist, hat er auch, wenn er dann einschläft, vielleicht noch tiefer einschläft, vermehrt Atemaussetzer und vermehrt Atemabflachung, sodass wir auch als Allgemeinmaßnahme fordern, dass der Patient möglichst regelmäßig schlafen sollte. Auch Schichtarbeit ist natürlich ein Problem, das kann man sich vorstellen, dass da natürlich nie ein richtiger Schlafrhythmus aufkommt, sodass viele Patienten dann auch, die eine Schlafapnoe haben und ein CPAP-Gerät haben, von der Schichtarbeit, sofern das dann beruflich verträglich ist, befreit werden müssen über den Arbeitsmedizinischen Dienst. Dann steht da Lagetraining. Dieser Begriff ist eigentlich missverständlich, weil der ja impliziert, dass man vielleicht die Lage im Schlaf trainieren kann. Das kann man natürlich nicht, weil das ja im Unterbewussten sich abspielt. Gemeint ist damit, dass man gegebenenfalls solche Westen trägt, die eine Rückenlage verhindern, wenn vor allen Dingen die Atemstillstände und das Schnarchen in Rückenlage auftreten. Das sind sogenannte Rückenlageverhinderungswesten, das ist der technische Ausdruck. Gibt es zu kaufen, auch im Internet werden die häufig angeboten, recht teuer. Ich persönlich habe es vielleicht einmal in meinem ärztlichen Leben eingesetzt bei einem Patienten und ich mache das über 20, 25 Jahre schon. In der Regel hat es nicht sehr viel gebracht. Es macht höchstens Rückenschmerzen, weil dann natürlich eine Zwangslage provoziert wird. Und wir können vielleicht gleich nochmal in der Diskussion auch mit der Selbsthilfegruppe darüber sprechen, ob solche Maßnahmen wirklich was bringen. Darf man Fragen stellen? Bitte. Ja? Ich bin bei Dr. Teutelmeier gewesen und schlafe mit einem Tennisball im Rücken. Ist das sowas Ähnliches? Das ist sowas. Und? Geht gut? Ich schlafe jetzt auch auf dem Tennisball. Und dann habe ich Vorflimmer mit Krebskranken. Ja.